Gut, wollen wir dann erstmal ohne Steff weitermachen, oder? Ja, würde ich mal sagen, sonst. Gut, dann wer war eben dran? Dennis, ne? Ja, mal wieder. So, Dann, ich leere den Koffer mal wieder aus jawohl. und Aber pass mit packe. dem Todesstern auf, ne? Was denn? Pass mit dem Todesstern auf. Mach den nicht kaputt. Ja, genau. Der wird doch Der ist schon gebraucht. halb kaputt, oder? Das kannst du nicht bezahlen. Ja, das ist wahr. Also, ich packe in den Koffer die Hose von Hulk. Die Hose? Ja, Was macht denn Hulk ohne die Hose? Oh Das geht nein. doch. Die komischerweise immer mitwächst. ja. Ja. Würde ich gerne auch haben, die Hose. Oh ja. Okay, ich gebe zu, ich habe gleich das falsche Bildformat, ich sehe wirklich so aus. Jetzt müsst ihr mir weiterhelfen. Hat er vorhin schon eine Frage beantwortet? Oder? Die waren Ich alle hoffe, falsch. ich weiß es nicht. Also Ja, die, ja. bei Hat der er schon. einen, ich glaube, nee, komm, ist egal, dann stellst du mir jetzt nur eine Frage und dann ist. Die hätte ich bestimmt falsch beantwortet, sagen wir so. Er hat auf jeden Fall getrunken, das hat. Ja, dann suche ich dir eine schöne Frage raus. Wer führte bei dem Film Drive von 2011 Regie, bei dem Ryan Gosling die Hauptrolle spielt? War das Thomas Winterberg, Lasse Hallström, Niklas Winding Refn oder Billy August? B. Das klang jetzt sehr überzeugt. Ja, weil Und der die Name Antwort- sagt mir was. Und die Antwort ist falsch. C wäre es gewesen. Niklas Winding. Hätte ich auch mal wieder was gewusst. Wo haben wir Jawohl. denn den internen Chat? Sag das doch. Ah, Vegas twittert wieder. Ich muss ja hier auf dem Laufenden bleiben. Ja, ich sehe schon. Ja, ja. Was passiert denn gerade? Nix. Nix. Toll. Das musst du nachlesen? Dauert Ich hab gerade Yoshi Nix. Ah, okay. retweetet. Genau, das habe ich gesehen. Gut, dann ist jetzt Dirk an der Ja. Reihe, ne? Oh, Scheiße, jetzt muss ich überlegen, was hat er jetzt gerade genommen? Nur eine Sache. So weit ist es. Du hattest dich ja so lustig gemacht. Ich habe nicht aufgepasst. Warte. Ach ja, doch, ja, Hulk, Trink, ja, okay, trink. ja. Nee, Hulk, Hose von Hulk. Hulks Hose. Okay, ich packe meinen Koffer, nehme Hulks Hose mit und dann nehme ich mal einfach mal was Kleines, die Matrix mit. Die Matrix. Die Matrix, naja. Großer Koffer. Genau. Ist ein bisschen kleiner als der Todesstern, aber Der ist ja wieder raus, deswegen passt. Ja. haben wir wieder Ja. Platz. Matrix dann- ist doch nur Software, das ist doch nichts. Das ist doch wahrscheinlich auf einer CD oder so. Genau, wahrscheinlich. Und du bist es schon von der NSA kopiert oder so. Wahrscheinlich, ja. Dann für dich die Frage, wer führte bei Easy Rider von 1969 Regie? 69. War das Arthur Penn, Mike Nichols, Francis Ford Coppola oder Dennis Hopper? Mene, und du bist weg. C. C. Und die Antwort ist falsch. Ja. Ja, Das okay. war Dennis Hopper. Doch, Dennis, ja. Ich dachte, weil man den kennt, der ist es bestimmt nicht gewesen. Ja gut, okay, dann Prost, ne? Ja. Prost. Prost. Schwarz so. Ja. Wie viele Punkte habe ich überhaupt jetzt? 4, ne? Jetzt hast du 3. 3, ja. Jo. Aber Caro ist jetzt dran. Ich nehme mit die Hose von Hulk, die Matrix und den Zauberstab von Gandalf. Oh. Yeah, du kommst hier nicht vorbei. Genau. Okay, dann frage ich dich. Wie viele Tage muss Sandra Bullocks Rolle im Film, der danach benannt ist, in einer Zwangsentziehungskur verbringen? Waren das 31, 34, 35 oder Was rauscht denn 28? da so? Was ist da los?
Ich wiederhole gleich nochmal die Frage. Also, wie viele Tage muss Sandra Bullocks Rolle, nicht sie selbst, aber Sandra Bullocks Rolle, im Film, der danach benannt ist, in einer Zwangsentziehungskur verbringen? 31, 34, 25 oder 28? Ich muss sagen, ich kenne den Film nicht. Sandra Bullock, Entzugsklinik. Was hat nochmal die Tage? Dann rate ich. 31, 34, 25 oder 28? Nehme ich 25. Hey, Voll Steffen kommt geraten. wieder. Hallo, Stefan. Hallo, Echt, Stefan. Stefan. Sie haben wahrscheinlich den ganzen Lärm gerade gemacht. Knapp, ganz knapp vorbei. Es wären 28 gewesen.